Lieber Gott, vergib mir, denn ich habe gesündigt. Ich habe mir vorgestellt, wie ich heilig werde. Wie ich aus großer Liebe zu Gott in mein ganzes Leben als Opferanbieter ganz egal, was du tust. Solange der Weg zum Himmel in deinem Herzen freigeräumt ist, solange wirst du eine Schönheit in dir tragen, die man durch noch so viel Schmuck oder durch noch so viel Schminke nicht herstellen kann. Lieber Gott, vergib mir, denn ich habe gesündigt. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Lieber Gott, vergib mir, denn ich habe gesündigt. Erbarme dich meiner, o Herr.